Der Kater Wenn im Tal und auf den Bergen, Mitternächtig heult der Sturm, Klettert über Fürst und Schornstein Ein Kater auf zum Turm. Einem Geistgleich steht er oben, Schöner, als er jemals war. Feuer sprühen seine Augen, Feuer sein gesträubtes Haar. Und er singt im wilden Weisen, Singt ein altes Katerschlachtlied, Das wie Ferngewitterrollen Durch die Sturm durch Braus der Nacht zieht. Nimmer hören ihn die Menschen, Jeder schläft in seinem Haus, Aber tief im Kellerloche Hört erblassend ihn die Maus, Und sie kennt des alten Stimme, Und sie zittert, und sie weiß, Fürchterlich in seinem Grimme Ist der Kater Heldenkreis.